Abschnitt 1. Achte auf die gelben Flaggen. Ist ausgeschieden. bereit. Reifenwärmer runter. Still easy. Ist ausgeschieden, drüben im Streckenabschnitt 3. Alberto Ascari. Hat sich an die Spitze vorgearbeitet. Ascari. Ist jetzt Erster, etwa 5 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Zweiter, etwa 10 Sekunden vor dir. Du bist jetzt Zweiter. Abschnitt 3. Achte auf die gelben Flaggen.